Bist du schon drauf? Martina steht mein Engelchen, ich möchte mich auf diesem Weg einfach mal bei dir melden und einfach noch mal fragen, ob das nicht noch mal irgendwie mit uns beide was werden kann. Ich hab dir eine kleine Blume gepflückt. Das mit den Klauen war einfach ein Ausrutscher, tut mal leid. Verzeih mir bitte. Martina, ich liebe dich.